Spiel abgeschlossen, 69% schon. Wie viel haben wir denn schon? Wie viele Spielstunden? Stand doch da jetzt auch. 16 Spielstunden schon. Wallah, die Welfe, hey. Naja, immerhin habe ich ihm den Hut vom okay. Das machen wir dann, wenn wir wieder in Tal Tuis sind. Dort haben wir ja Bären. I'm way over my head here. Them animals, Walton's boys, have taken my daughter. Looks like we got trouble heading our way. Bitte was, das war's doch nicht jetzt ernsthaft schon. Twin Rocks abgeschlossen. Na komm, Pferd. Wieder so ein langer Reitweg. Juhu. Und schauen wir einfach mal, was wir dort in Erfahrung bringen. Armadillo. Halten wir einfach mal dezent durch. Heute mal nur auf der Durchreise. Ja. Oh. Oh. Come on. Ich weiß gar nicht, ob wir jetzt Pikes Basin hier ausräumen können oder nicht. Haben wir das eigentlich schon mal gemacht? Ich habe keine Ahnung.
müssen wir eigentlich mal schauen. Warte, die Abzweigung zu Pikes Basin. Die war doch hier auch irgendwo. Gleich links. War das die hier? Nee, es war die nächste. Die kleine Maus. Alter, der ist am Arsch der Welt. Bis ich da bin, habe ich ja alle Gegner schon platt geräumt. Ja, Pikes Basin abgeschlossen. Naja. Das war eigentlich anders, als das geplant war, aber na gut. Dann reiten wir jetzt zu unserem Fragezeichen. Ich kenne dich. Das war ja diese komische crazy Mission da. Rechts rum. Na komm, rechts rum. Es war ein relativ weiter Weg. Aber hey, mit unserem Pferd geht es ja recht zügig. Eigentlich. Wir reiten wieder durch das Sumpfgebiet. Pass auf, blauer Himmel. Gleich fängt es an zu regnen. Betten. Nicht. Scheint mal die Sonne. Wow. Läuft irgendwas falsch.
darf keine Sonne scheinen. Vielleicht haben wir auch ein bisschen Glück und treffen jetzt auf unsere Büffel, die letzten paar. Wobei ich das nicht glaube, selbst wenn, dann glaube ich, kriegen wir nicht alle. Aber es ist nur eine Vermutung. Was ist denn der Typ? Oh, there. Come on, easy up now. If it isn't my old friend. Gut, diese Stelle kenne ich schon. Ich weiß auch, warum es hier so schon so grau ist, aber ich sag dazu mal nichts. Hey, this is a beautiful spot. Sure. What are you doing here? My accounts. I'm an accountant. Is that so? In a way. What's your name? You know, it's the darndest thing. I can't remember. Tell me your damn name and where you know me from. Well, I know you from Mexico. I know you from back out west. Well, I know you from all over. Tell me your name or I won't be responsible for my actions. Oh, but you will. You will be responsible. This is a fine spot. See you around, cowboy. Damn you! Yes, many have. Yeah? Okay. Das ist jetzt, ja. Come on. Komisch. Naja. Im Wilden Westen passieren viele komische Sachen. Wie ein Biber, der nicht am Wasser ist. Hm. Büffel. Uhu. Wo seid ihr? Come on. Seid doch nett, ihr seid doch hier irgendwo, oder? Büffelies. Oh, my dear Harold, I can't believe he's gone. I knew his frequenting that gambling boat would be the death of him. The death of him. Oh, Harold Thornton, I miss you. Jeez. I heard that Doc Trollope Clara laughing at the funeral. I can't understand how strangers can be so cruel. The world is a sad and terrible place. God preserve his soul. I'm sorry for your loss, ma'am. Take care. You must leave
Wurde er, nee, im Duell getötet, 32. Die warm. Alter, das kann doch kein Mensch lesen. Dann haben wir eigentlich das moderne Gewehr schon. 32 Jahre alt. Die Wahrheit wird dich erlösen. Überlebt von seiner liebenden Ehefrau. Jetzt kann man es lesen. Muss ich extra das Gewehr rausholen. Ah, Mann, hey. Wenn wir bei ihm jetzt eh nicht die Mission machen können, können wir auch hier jetzt mal durch die Pampa reiten. Ich suche ja immer noch unsere Büffelfreunde. Was aber relativ schwierig ist. Ja, hallo Rückkopplung. Du mich auch. Hab dich auch lieb. Naja, gut. Was wollte ich denn machen? Ich wollte das da. Mal speichern. Ort verlassen. Scum who can become as angels if you just put down the booze. We are campaigning in Congress. We will save this nation from itself. In the land of liberty, men should be free to live soberly without fear that the perils of drink may overcome them. Do you like what you hear, sir? Not particularly. You'll take away our last freedoms, friend. Freedom to forget about our troubles. You don't have troubles, friend. You have all the joys of heaven here on earth if you just put down the bottle. You don't know me so well, friend.
If you did, you'd know how moronic that sounds. I, Abner Forsythe, am not afraid to be called moronic, sir. That I don't doubt. Good day, sir. Oh, it shall be, sir. When we live temperately alongside one another, you are doomed! Doomed! Get your paper! Ah, the world-famous John Martin. Taylor, da haben wir ihn ja. Welcome, and I hope you find what you're looking for. Howdy, friend. I hear a troop of French dancers have set sail from Paris, intent on performing at our very own Blackwater Grand. Halt, bei dem kann ich doch verkaufen. Come back soon. Ja, come back soon, ich bin ja schon wieder da. Killed Bill Williamson over in Mexico. No, got me mistaken, partner. I ain't. Boy told me all about you as soon as you come to town. Town? That's what you call this? What's wrong with cesspit? You know, I saw you talking to that Abner Forsythe. Who? The temperance movement man. Man trying to put me in a poorhouse. Oh, yeah. Interesting fella. He's Jeremiah Somerset's pawn. The industrialist wants the state to outlaw public consumption of liquor so he can make a fortune selling personal gin stills. Bar owners like me begging in the street. Ah, my heart bleeds for the three of you. I just can't figure out which one I dislike the most. Kill Abner Forsythe. I'd do right by you. You'd find yourself someone else. Kill him. Hat unser Waffenhändler eine Waffe mehr? I heard some nonsense. Howdy, mister. Take a look at what we got. You won't be disappointed. Can I help you with anything? I hope I find you well. Thank you very much. That Cougar wore that pre-